Wir fahren weiter, wir haben jetzt überlegt, wir spielen jetzt ein Blues von der Robio, der uns jetzt wieder hört. Wir spielen jetzt ein Blues oder ein Rock'n'Roll mit dem Robio aufgefahren. Wir fangen an mit der Little Red Blues, der Robio-Stokes-Version. Ihr habt ja raten, was ist denn die E-Dur? Das wäre eine Drohne-Ratung. Besser abrufen. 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 Der Red Rooster ist so proud. Der Red Rooster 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 Der Red Rooster